Faszinierend für mich ist, dass das Grundwasser eigentlich überall hier unter unseren Füßen liegt und wir trotzdem so wenig über diesen Lebensraum wissen. Und für mich als Biologin ist es unglaublich spannend, diese verborgene Welt erforschen zu können. Also im Projekt Amphiwell möchten wir erstmalig die Diversität und Verbreitung der im Grundwasser vorkommenden Flohkrebs in der Schweiz untersuchen. Für uns war die größte Frage im Projekt, wie kommen wir überhaupt zu diesen Flohkrebsen? Was ist der Zugang? Wir können nicht die selbst beproben. Wir können auch das nicht über die ganze Schweiz an Hunderten von Stellen machen. Und darum haben wir im Projekt die Idee entwickelt, dass wir eine Zusammenarbeit mit Brunnenmeistern etablieren, im sogenannten Citizen Science Approach, wo die Brunnenmeister freiwillig mit uns zusammenarbeiten und für uns die Probe nehmen in einer standardisierten Weise. Und so kriegen wir einfach Hunderte von Proben, die wir sonst gar nicht hätten erhalten können. Das Projekt ist für mich sehr interessant. Bei einem monatlichen Quellenmessen habe ich festgestellt, dass es Tiere drin hat. Und anhand der Bücher sind das sogenannte Flohkrebs. Und mit der EAWAG zusammen untersuchen wir das jetzt untersuchen. Also die Wasserversorgungen montieren so große Filternetze an ihren Quelleinläufen und schauen dann nach einer gewissen Zeit, ob sie in diesen Filternetzen so kleine Tiere sammeln konnten. Dann werden die mit einer Pincette aufgenommen und dann in ein Alkoholproberöhrchen gegeben und danach per Post hierher an mich geschickt. Sobald die Proben hier bei mir ankommen, schaue ich sie zuerst einmal unter dem Mikroskop an, um zu sehen, was wurde überhaupt gefunden. Und danach sortiere ich die Tiere aus. Also zuerst mal die Grundwasserflohkrebse werden getrennt von allem anderen und die Grundwasserflohkrebse schauen wir dann noch ganz genau an. In diesem Projekt haben wir fast ein Drittel aller Gemeinden in der Schweiz kontaktiert. Wir haben von über 300 Gemeinden Proben erhalten. Wir haben etwa 3'500 Proben bekommen und darunter haben sich über 2000 Flohkrebse befunden. Also wir haben in diesem Projekt in den letzten Jahren herausgefunden, dass in der Schweiz mindestens 20 Flohkrebse im Grundwasser vorkommen. Es werden noch weitere sein. Wir haben bis jetzt schon 5 Arten neu für die Wissenschaft beschrieben. Das sind Arten, die man vorher weltweit noch nicht kannte. Also wir haben denen auch Namen geben müssen. Und einige dieser Arten kommen nur in der Schweiz vor. Das sind endemische Arten. Das heißt, ihr ganzes Verbreitungsgebiet beschränkt sich auf die Schweiz. Da hat die Schweiz dann auch eine sehr hohe Verantwortung für den Erhalt dieser Arten. Grundsätzlich möchten wir einen Überblick erhalten, welche Grundwasserflohkrebsarten gibt es überhaupt in der Schweiz und wo kommen diese vor? Kommen diese sehr kleinräumig vor? Gibt es Arten, welche über die ganze Schweiz verbreitet sind? Was sind da die Muster? Und in einem zweiten Schritt auch, wieso finden wir diese Muster?